ich glaube, keiner von uns ist auf Dauer schon mal in so einer großen Gruppe gefahren, wie in der Jamaat auf jeden Fall noch nicht. Und Pelotonfahren hat immer so seine eigene Regelungen und Gesetzmäßigkeiten, auch Gefahren, die da lauern. Also wir sind immer mit 20, 25, 30 Stundenkilometer unterwegs, je nachdem, was hoch, runter oder auf der Flache ist, oder Süden. Und wenn man mit 25 Stundenkilometer fährt, also eng hintereinander, und es dann zu einem Sturz kommt, das kann zu gefährlichen Verletzungen führen. Ja. Da kann also das teure Fahrrad kaputt gehen, da kann irgendwie nicht mehr Schürfungen, da kann man also Schlüsselbein, geht ganz schnell. Ja. Weil beim Fahrradfahren ist man halt nicht geschützt. Ja. Und deswegen muss man immer, wenn man im Peloton fährt, also in so einer Gruppe fährt, immer wachsam sein. Man muss immer mit der Hand an der Bremse sein. Und also am besten ist, dass man immer so ist. Also man muss immer die Hand an der Bremse haben. Wir haben ja nur einen Triathleten hier unter uns, aber der, glaube ich, kennt die Tücken schon. Und immer darauf achten, dass man nicht zu nah drauf auf den anderen drauf fährt. Ja. Wie gesagt, Quatschen schön und gut, aber wenn einer da vorne einen Fehler macht, die anderen fahren alle hinten drauf. Und das ist eben gefährlich. Das ist die größte Gefahr, mit der wir immer zu tun haben. Das ist also unsere Gruppe und deswegen sollte man das also immer wieder aufs Neue betonen und da sollte man sich gegenseitig auch daran erinnern. Und dann ist die ganze schöne Tour plötzlich dann also im Eimer. Ja? Und, also ich habe auch schon einige Stürze hinter mir durch solche Sachen. Also darauf bitte ich nochmal zu achten, dass man diese im Peloton zu fahren, im Windschatten und so ist okay. Wenn eine andere Sache, wenn wir durch eine Stadt fahren, durch einen Ort fahren, wo Verkehr ist oder so, dann müssen wir uns auch diszipliniert verhalten. Besonders, wir haben jetzt Liebe für alle, Hass für keinen hinten drauf. Ja. Also wir fahren für die Jamaat. Normalerweise fährt man ein bisschen anders, aber wenn wir in der Gruppe fahren, also wenn wir auf eine Ampel zufahren, die rot ist, natürlich rot heißt für uns auch stoppen, ja, aber wir schlängeln uns da nicht zwischen den Autos durch. Ja. Das letzte Auto dahinter stoppen wir in Gruppe. Als Peloton sind wir in einem Autobus. Ja. Wir können als Autobus durch die Ampel rüberfahren, wenn später auch rot springt, können wir trotzdem als Peloton rüberfahren. Ja. Wir sind ein Verband. Ja. Wir können geschlossenen darüber fahren. Selbst wenn es rot wird, ich meine, wir sind ja erkennbar, da passen die Leute schon auf. Aber wenn wir auf eine Ampel zufahren, in Hamburg wird das bestimmt hier und da sein, ja, wenn hinterm letzten Auto stoppen, da wo die ersten zwei Fahrer sind, dahinter stoppen, nicht jeder Einzelne macht sich denn da seinen Weg zur Ampel nach vorne an den Strich, das geht nicht. Wir müssen immer zusammenbleiben. Ja.